Erlaube mir, Feinsmädchen, in den Garten zu gehen, dass die dich dort abschauen, wie die Rosen so schön. Erlaube sie, sie zu brechen, es ist die höchste Zeit. Ihre Schönheit, Ihre Jugend hat mir mein Herz erfreut. O Mädchen, o Mädchen, du einsames Kind, wer hat dir Gedanken ins Herz dir gezinnt, dass ich soll im Garten die Rosen nicht sehen. Du gefällst meinen Augen, was muss ich gestehen?